Toyota GT86 mit Barracuda Tsunami Evo Felgen in der Größe 8x18, an der Vorder- wie an der Hinterachse. Hier im Sonderfarbton Flash Gold. Wir sehen hier trotz dieser Oberflächenveredelung immer noch die Bürstung der Felge. Die Grundfarbe dieser Felge ist eine matt-schwarz gebürstete Felge und mit diesem Sonderfarbton Flash Gold wird daraus eine hoch glänzende Felge immer noch mit der Bürstung. Auch hier der Effekt eines Chamäleon. Je nach Lichteinstrahlung hat dieses Gold unterschiedliche Farben. Verbaut ist ein Gewindefahrwerk aus dem Hause ST. Das STX TA. Die Tieferlegung hier definitiv satt. An der Vorderachse rund 45 mm. An der Hinterachse ungefähr die gleiche Tieferlegung. Am Heck schlummert ein MilTech Auspuff aus Seelenstahl. Dazu bekommt ihr später noch eine Soundprobe. Natürlich machen wir auch von diesem Fahrzeug einen Sound-File, den ihr auf unserem YouTube-Kanal separat finden könnt. So, nun geht's los mit dem Video. Viel Spaß!